Gut, denke, jetzt dürfte alles laufen. Und damit, meine lieben Damen und Herren, herzlich willkommen bei einem neuen Stream von mir, dem Green Jay. Und mit dabei ist eigentlich noch der Adi, also jetzt nicht im Spiel, unser liebe Gardon. Der ist einfach noch am Mitquatschen, aber der muss gerade noch etwas erledigen. Nachher kommt der dann wieder. Und ja, ihr seht, wir sind zurück in Mass Effect. Und ja, jetzt als kleine Vorwarnung, ich habe mir gestern den Mittelhandknochen, das ist diesen hier, habe ich mir ja, abgebrochen und das heißt, in nächster Zeit werde ich wahrscheinlich noch ein bisschen schlechter gamen als sonst so. Und ja, darum zeigt bitte ein bisschen Nachsicht mit mir. Ich gebe mein Bestes, aber ja, ich kann da die Finger da bewegen. Der da ist ein bisschen schwer. Der zieht mir recht in die Hand rein und dann, ja, lasse ich wie vorher wahrscheinlich wieder den Controller fallen. Einfach so, weil, ah, und ja, das ist in manchen Situationen nicht so das Beste. Ich habe gesehen, wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Und einen Kommentar haben wir auch schon bekommen. Nein, danke. So, dann. Jetzt halt dich dei Schnauz. Nein, tu ich nicht. Ich bin immer noch am Intro dran. So, Jetzt halt gut. dich dei Schnauz. Nein, halt du deinen Schnauz. Oh, Maxi King. Halt dei Schnauz. Ja, ich grüße dich zurück, lieber Maxi King, und danke dir vielmals. Wird schon, wird schon. Hallo, Maxi King. Maxi King, alright. Na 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 na, Maxi King. Ja, stell mir da auf Live-Chat, tipptopp. Ich weiß gar nicht, was ich soll zocken. Ich zocke jetzt auch voll. So, und wir fangen da mal an. Fähigkeit. Was, du zockst Fortnite? Far Cry. Ah, eben. You down, bitches! Ich habe jetzt Abspringen aus der Luft freigeschaltet. Das ist voll witzig. Du, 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 du. Was ist da los mit dir? U, I, U, A, A. Ah, ching, chang, Bada, bada, bing, bing, bang. Bang. U, I, ching, ching. Ziehen habe ich gar nicht drin. Werfen könnten wir mal verbessern, ja. Nein, Doch. Nein. So, jetzt Nein, halt nein. die Fresse, ich muss Noob, überlegen. noob. Noob, noob. Gut, wir stellen den einfach mal schnell auf Stumm, dann kann ich da kurz überlegen und dann stellen wir ihn wieder ein. So. Gut, also jetzt überlegen wir da einen Moment. Bei der Lanze müsste ich eben direkt sechs Dinge investieren. Dann schießt ein bisschen an. Maxi King, alright. Jetzt habe ich Ohrwurm, ja geil. Habe ich jedes Mal, wenn ich den Namen lese. So, offensive Biotik haben wir schon voll. Okay. Ja gut, dann würde ich sagen, wir schauen da mal schnell rein. Ah, 20% Schaden plus, 20% Stärke plus, das nehmen wir, das ist ja klar. So, ich gucke da noch ein bisschen besser ran. Und so, ja, warte, ich muss da. Ah, stimmt das? Ja, jetzt bin ich etwa in der Mitte. Gut, den haben wir und wir haben noch 9 Punkte zur Verfügung. So. Machst du immer, wenn ich hier bin. Ja, Mann. So, dann Sturmangriff. Was ist das? Scheiß auf das. Das ist cool. Ah, siehste. Da können wir auch noch verbessern. Und schön. Jetzt ist das Problem, wenn man da verbessert. Dann wird es zwar breiter und es trifft wahrscheinlich mehr Gegner, aber das Problem ist, dass es nicht stärker wird. Detonationsschaden. What the fuck? Hä? Von Schweben belegt Ziele für diese Zeit mit einem Primer für Combo-Detonationen. Ich weiß nicht, welchen Weg dass ich da besser nehme. Aufladetempo ist natürlich auch saugeil, dann kann ich das die ganze Zeit machen. Ja, wir nehmen da den Weg. Ah, das geht trotzdem noch. 400 plus! Alter, 400% länger geht das Ganze. Moment, ich habe einen Kommentar bekommen. Oh, Lena Mausi, was geht? Willkommen! Und Maxi King schreibt auch noch: Hi Lena. So. Gut, jetzt, ja, ich würde sagen, da nehmen wir nachher das da, wenn wir wieder genug haben. Da können wir jetzt noch nichts holen, Neues, aber wir könnten uns mal Schockwelle. Schockwelle ist doch sicher auch noch gut. Was ist Nova? Aha. Okay, das ist nicht schlecht, falls mich viele Gegner angreifen. Das sieht auch lustig aus. Dann. Bestätigen. Gespeichert. Profil Experte. Alter, wie viel habe ich denn da schon gezockt? Voll easy. Ja, ich kenne mich mit Mass Effect so wenig aus, Mann. Ich habe das so lange wieder nicht mehr gespielt, Alter. Come on, lösch ab, du scheiß Zigarette. So, gut. Ja, ist jetzt gut, hast du es? Ist gelöscht. Hallo? So. Sorry. Okay, gut, wir können weitermachen. Wir gehen da raus und zu der Karte. Gut, und jetzt. Anomalie geortet. Hä? Wo muss ich hin? Was muss ich tun? Das sollten wir vielleicht noch mal kurz nachschauen im Logbuch. Oh, 2 Likes. Ja, danke euch. Danke schön. Danke, danke. Fühle mich geehrt. Merci. Merci beaucoup. So. Dann, was haben wir da? Wir gehen uns jetzt mal das Ding anschauen. Ja, ist gut. Come on. So. Und was gibt's denn da? Ich empfange etwas. Da durch. Ah. Sonde unterwegs. Ja, wow, jetzt Orte ein hat mein großes Controller dann schon wieder Mineralienvorkommen. keinen Akku. Ja, Moment. Autsch, mein Pfötli. Oh. Das ist dumm gsi. So, und wir sind da, Eisenvorkommen nehmen wir. Moment. KB bekommen. Kommentiert der Kommentar von kommentiert der Kommentier. Und Lena schreibt, Maxi King, wie alt? So. Ja, voll. Oh, Maxi King ist 15. Okay. Und jetzt will er natürlich wissen, wie alt Lena ist. Deshalb fragt er 15. Und du? So, wir gehen da in dieser Zeit wieder mal zurück. Genau. Das wollte ich ja einstecken. So. Gehen wir da auch noch Ich zurück. empfange etwas. Aber all die Scheiße können wir ja eigentlich ein anderes Mal einsammeln. Das brauchen wir jetzt alles nicht. Huch, 18. Oh, ich sag ja noch so jung. Ah, hierhin. Oh, nein, warte mal. Warte mal, warte mal. Hierhin, hierhin und hierhin. Und dahin. Und dahin. Und dahin. Ah, okay. Beenden. Logbuch. Aha. Um Meridian zu finden, muss sein möglicher Kurs durch die Geißel ermittelt werden. Durchsuchen Sie die Sonnensysteme in den Außenbereichen von Helios nach geeigneten Positionen, um Daten über die Geißel zu sammeln. Für die Datenerfassung sondierte Geißelcluster. 0 von 3. Alles klar. Und wir sind auf 3 Zuschauer. Herzlich willkommen. Jung? Ja, wie? Ja, jung. Ja, ich bin ja auch noch jung, aber ihr seid noch jünger. Okay. Ja, das sind halt alles so Nebenmissionen noch. Aber in dem Fall müssen wir so und nein, wie jetzt? Nein. Nein, ich bin nicht jung. Ich bin alt. Oh, Lena Mausi, du bist doch nicht alt. Du bist immer noch jung, da musst du nicht Nein schreiben. Genieße es, dass du noch jung bist. Ich genieße es auch. Ich bin jung, ich genieße. Ach, ein Moment, mein Pfötli tut gerade ein bisschen weh. Wir können da aber ja auch einhändig spielen, oder? Das ist ja auch kein Problem. Jetzt, Ausstattungsstation. Haben wir da irgendwas Neues bekommen? Nahkampf habe ich Schwert, okay. Okay. Ah nein, da habe ich schon das Coolste. So. Nu. Oh, immer diese Kinder. Ja, wo du recht hast, hast du recht, ne? So, aber das heißt, wir müssen jetzt ganz viel untersuchen. Ha? Dann gehen wir da raus und... Anomalie geortet. Ja, Anomalie geortet. Ja, lass überspringen hier. Maxi King, alright. Anomalie auf den Sensoren. Ah, zuerst meckerst du rum, dass du jung bist und dann meckerst du, dass ich ein Kind bin. Du bist auch noch ein Kind. Aber das ist nicht meckern. Das ist einfach nur, sie listet Tatsachen auf. So, Scanner aktivieren und da unten, wir sehen es ja schon. Da nämlich. Schicke Sonde aus. Satellit entdeckt. Satellit? Hm? Okay. Nein, jugendlich. Nein, du bist ein Kind. Jugendlich ist nur ein Wort für ältere Kinder, aber trotzdem bist du noch ein Kind. Und das wirst du auch noch bleiben bis 25, glaub mir. Ich bin auch immer noch ein Kind. Wahrscheinlich mit 25 dann nicht mehr. Aber bis jetzt bin ich auch immer noch ein Kind. Ich glaube, sonst ich würde ja gar keine YouTube machen, ne? Trotzdem Kind. Ja, das wäre so die Kurzfassung von dem, was ich gerade sagte. So. Und gehen wir zurück. Ich empfange etwas. Isch mir egal. Empfang du, was du willst, Mann. Ich muss da go Sachen untersuchen. Ich habe keine Zeit, um deine Empfänge da beachten. Gut. Hallo? Hallo? Hat's ja gar nicht. Anomalie auf den Sensoren. Okay. Ah, und wir sind schon vier Zuschauer. Ja, herzlich willkommen. Und... Ah, was denn nun, Jung oder Kind? Ja, ein junges Kind. Wo ist der Unterschied? Macht das Spaß? Nee, wir diskutieren. Ob das nur wirklich eine Diskussion ist? Da bin ich mir nicht so sicher. Ich glaube, das müsste man ausdiskutieren, ob das eine Diskussion ist. Hallo? Ah, da. Sonde unterwegs. Erhalte Scandaten. Oh, den habe ich ja voll vergessen. Scheiße. Entschuldigung. Ah. Gut, und wir sind wieder nur noch auf zwei Zuschauer, aber scheißegal. Und Lena Mausi schrieb, mi, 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 mi. Ja, absolut, absolut. Lena, du hast recht. Mi, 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 mi. Maxi King, mi, mi, mi. Ah, Maxi Boy. Ich empfange etwas. Ist mir egal, egal. Ja, aber... Come on! Ich has ja angeschaut, was soll ich denn noch scannen? Was, wo? Alter. Okay, wir gehen jetzt zum nächsten. Ah, das wirkt jetzt nervig. So, treten wir bei. Moment. Sorry, ihr habt gerade wieder Bild. So, tun wir da, dass du nicht mehr stumm bist, so. Genau, das hat mich auch. Ja. Nicht so viel Scheiße labern, wenn ich dir sage, ich muss mich konzentrieren. Scheiße. Ich habe die Theorien von Kindrax studiert. Ein echter turianischer Aeronaut. Er hat als erster den Ozean in einem Ballon überquert. Auf Palaven? Mutig, es gibt dort kaum Stellen, die weich genug für eine Landung sind. Anomalie auf den Sensoren. Das kann ich mir noch einen Raketenwerfer herstellen. Was geht? Ich würde sagen, wir gehen da hin. Jay, der Weltraumpilot. Alter, ich brauche meine Hand viel zu viel, es tut so scheiß weh. Jetzt brauche ich noch. Aber da ist auch wieder nichts, Mann. Da hat's auch wieder geheißen, da wäre etwas. Hä? Fuck. Ich empfange etwas. Landen kann ich auf dem Planet auch nicht, ja? Das hat's mir auch angezeigt. Apropos, wär's nett, wenn ich wieder irgendwo mal könnte landen und ein paar Aliens dürfte wegballern. Das fände ich ziemlich cool. Ah, da schreibt er. Maxi King hat geschrieben, ich mache nur Blödsinn. Und Sie, ja, Sie, Max, fliegen, du machst fliegen. nur Blödsinn und redest so frech. Aha. Woher weißt du, wie ich heiße? Maxi, ja, das ist sehr, sehr, sehr schwer herauszufinden, wie du heißt. Maxi King. Alright. Da ist auch wieder nichts. Fuck off. Ich empfange etwas. Alter, halt die Fresse mit deinem "Ich empfange etwas". Lena Mausi, ich folge dir auf Insta, du Schlaumeier. Ach so, ach so. Vorher habe ich den Sprung nochmal probiert, von oben runter, also von Maximalhöhe, es ist nicht gegangen, ich bin immer gestorben. Anomalie geortet. Geil. Ah, da haben wir wenigstens mal etwas zum Scannen. Ja. Ah. So, Sonde gestartet. Ich habe etwas gefunden. Wrackteile. Okay, nehmen wir mit. Und wir sind auf 5 Zuschauer. Herzlich willkommen. Hallo es Menschen. Und Maxi King schreibt, stimmt ja. Alles klar, ja, du. Ah, Insta. So etwas habe ich nicht. Ich habe noch Facebook, Alter. Ich habe noch Facebook, Mann. Ich habe noch nicht locker. Ja, das habe ich auch mal noch gehabt. Müsste ich eigentlich auch noch irgendwo, aber keine Ahnung, was für Zugangsdaten. Also wirklich, ihr würdet dir am liebsten links und rechts eine klatschen, weil du so verpennt bist. Das ist ja lieb. Oh. Oh, Maxi King. Siehst du, du bist so beliebt, da wollen dich sogar schon Leute klatschen. Anomalie geortet. So, schauen wir uns das an. Und it's Bong Time. Und ich habe eine neue Bong, ja. Da, so sieht die aus. Und ihr seht da in der Mitte hat sie so ein schwarzes Ding da. Ja, Mann. Und das da, eigentlich könnte ich da auch noch Wasser reinfüllen. Aber ich habe ja keinen Bock. Und dann würde es so Doppelblubber, Mann. Doppelblubber. Autsch. Au. Au, au, au. Also Bong anzünden ist schwer einhändig. Ja. Maxi King schreibt, ich werde gemobbt und werde geschlagen. Mobbe diese Mensch weiter. Ah, meine lieben Zuschauer, ihr seid einfach die Besten. Ich liebe euch. Er hat mich aus der Hohl aufgeholt, der scheiß Hure. Pfiffe. Ja, aber da ist ja gar nichts. Was will ich denn da? Da will ich nichts mehr. Okay, gut, dann gehen wir weiter. So. Dann gehen wir jetzt nach da. Ah, ich muss da ja noch auf Live-Chat gehen, ha, nicht Top-Chat. Und Lena Mausi schreibt, klar, wozu TV, ihr könnt Maxi King schlagen, kostenlos. Kostenlos! Kostenlos, kostenlos schlagen! Aber ist okay, wenn ich mit links schlage, mit rechts, ich habe leichte Probleme. Alter, ich habe ja gestern da in die Wand reingehauen, da neben mir. Du siehst einfach einen fetten Abdruck in der Wand, Mann. Shit, ey. Och Mann. So, wo haben wir da? Adi, mal schauen, ob ich dir ein Foto davon schicken kann, ob man das sieht. Na voll, das sieht man gut. Nice. Gell, wenn du da bist, siehst du meinen Darth Vader Kopf. Nice. Ich habe bei meinem Vater noch einen Darth Vader Helm. Geile Scheiße. Ja, Alter. Also ich hoffe, er hat ihn nicht weggerührt in der Zwischenzeit, so, weil ich bin jetzt, ich habe irgendwie 2, 3 Jahre nicht mehr gesehen. Aber ich wollte den Helm eigentlich noch, der war teuer gewesen. Und jetzt hat er noch viel mehr Wert. Hä, aber da steht ja auch der Weg nach Hause und da wird mir nichts angezeigt. Wenn ich da bin, dann hat es überhaupt nichts. Also kein Ausrufezeichen und gar nichts. Aha! Ah, jetzt komme ich draus. Okay. In diesem Gebiet kommt es gewöhnlich zu massiver Geiselaktivität. Es könnte sich lohnen, hier eine Sonde zu platzieren. Dumme Grinche. Wir nähern uns einer der optimalen Sondenpositionen, Pathfinder. Die Sonde zur Datenerfassung ist bereit. Stufenaufstieg, Wir können sie jederzeit yay. in Position bringen. Geil. So. Und das heißt, ich muss da auch einfach nur diesen hier machen. Ah? Ja. Alles klar. Ich hab keine Ahnung, was du musst machen. Jetzt erstmal meine kommentierte Kommentare von kommentierte Kommentierer anschauen. Denn mein lieber Kumpel Tomaten Max hat kommentiert. Wollt ihr Hallo, hier Tomaten eure Max. Lieben haben? Was? Wollt ihr hier eure Liebe haben oder wie? Ich empfange etwas. Ims, nein, Ims. Du Ims. Ach so. Maxi King hat noch geschrieben, oh Mann, und Lena, oh Maxi, nur Spaß, Kappa. Und, na super, jetzt kommt Kappa. Ja Mann, ich schwöre, jetzt kommt Kappa, toll. Ah, ne. So, jetzt mach das. So. Und hier. Schicke Sonde auf. Bam. In diesem Gebiet kommt es gewöhnlich zu massiver Geiselaktivität. Es könnte sich lohnen, hier eine Sonde zu platzieren. Alter, In ich diesem flieg Gebiet kommt es zu Kilometer massiver durch den Wings und Geiselaktivität. Jetzt kommt gleich mein Fuß. Oh, jetzt wird gefustet. Fisten kannst du vergessen, jetzt wird gefustet. Fiste, Fuste, Faste. Und Maxi King schreibt, nein! Ist einsatzbereit. Doch! Nein! Maxi King wird gefixtet. Gefustet, Jedes gefustet, Loch. mein Gell, Bruder. Gefustet. Ja, Mann. In jedes Loch? Okay. Das ist hart, das ist hart. Aber muss man wohl akzeptieren, ne? So, und dann müssen wir noch einen go anschauen. Und ich würde sagen so, einfach weil wir können, gehen wir den da go anschauen. Der ist so schön Wings, weit weg. wenn du so abspringen kannst, kannst du eigentlich von Base zu Base gucken, Mann. Voll genial. Ja. Praktisch. Musst echt auch wieder mal kommen. Nicht Komm, viele Schiffe würden Wo? sich so Wie weit war's? hinauswagen. Far Cry Es ist nieder. unsere Aufgabe, die Aha, Ersten zu sein. Far Cry. Aha, ja. Komm dann Ich schon gucke jetzt wieder. gerade von Base zu Base, weil mir Anomalie auf langweilig den ist. Sensoren. Ja. Mach wieder Absprung. Ich gucke von Base zu Base. Und Tomate Max schreibt noch, Loch ist Loch. Oh, Bruder, das würde ich so nicht sagen. Und da, wir haben die Anomalie entdeckt und Schuss! Sonde gestartet. Putz. Anomalie gefunden. Was, nochmal Anomalie eine? geortet. Also, was ist denn das da? Raumschiffswrack. Das können wir uns zuerst anschauen, bevor wir die Geisel weiter suchen. Durst, Durst, Waka Waka Durst, Durst, weh, oh, weh, ja. Ist so geil, Mann. Ich kann einfach die Finger alle ganz normal bewegen, nur den da kann ich so gut wie gar nicht bewegen. Es geht einfach nicht, auch wenn ich will. Er will einfach nicht. Oben dran kann ich ihn ein bisschen bewegen. Oben, aber weiter runter geht nicht. Die Dieses scheiße Handy. So, Vielleicht ist so, nicht so. Handy scheiße, sondern du bist scheiße. Nein, Handy stellt immer wieder Bildschirm ab. Was? Boah, in dein Kopf ist ein Loch, weil ich durchgefustet habe. Oh, das ist der Lochkopffuster. Bam. Anomalie auf den Sensoren. Ja, wo ist sie denn? Da eine haben wir sie ja. Und Schuss! Schicke Sonde aus. In diesem Gebiet kommt es gewöhnlich zu massiver Geiselaktivität. Es könnte sich lohnen, hier eine Sonde zu platzieren. Wenn es zu massiver Geiselaktivität kommt, dann würde ich die SWAT-Einheit rufen. Sonde zur Datenerfassung ist einsatzbereit. Aha, okay, gut, haben wir das auch geschafft. Sehr schön. Okay. Mit der Crew über die Geisel sprechen. Alles klar. Das heißt, wir müssen zurück, beenden. Und dahin. Ah, Geiseldaten untersuchen. So. Hallo, Carlo. Dynamik. Sam, Erstelle Vorhersagemodell. Zwischen der Reliktstadt, Meridian Dich und fick der dich noch. Erklärung, wie die Geißel da reinpasst. Mit Verlaub, das ist alles echt kranke Maxi King Scheiße. Schrieb, ich bin ein Kind. Ah. Wie alt Jetzt ist das stehst du Kind? Wieder dazu, dass du ein Kind bist. Er ist 15. Wie alt ist? Oh je! Gell? Voll süß, Alter. Oh je! Und Lena Ist ist das 18, ist auch noch so putzig. Ja. So, Das geht noch. Ich bin ja, nicht schon volljährig. Aber siehst du, weißt, Maxi King ist süß, Lena ist putzig und bei uns ist einfach nur noch, wir sind einfach zu große Kinder. Ja, wir sind dumme große Kinder. Ja, bei uns Große ist es dumme einfach nur Kinder. noch peinlich. Ja, schon. Mein Kind wird mir leid tun, Mann. Oh mein Ich Gott. schwöre. So, wart kurz, zwischen Reliktstadt Meridian und der Erklärung, wie die Geißel da reinpasst, mit Verlaub, das ist alles echt kranke Scheiße. Ja, ich schwöre. Du bist kranke Scheiße. Haben wir Meridian oder nicht? Sind das gute Nachrichten? Na, merk ich Ziemlich das viel da. los hier oben. Habe ich bekommen, was wir gebraucht haben? Sie haben in der Tat etwas bekommen. Den Schlüssel zu allem. Hier drin. Die Mutter aller Navigationshilfen. Bringen Sie das zurück zur Reliktstadt. Finden Sie einen Override und Ihre Schiffe werden denselben Vektor fliegen wie Meridian. Inklusive Korrekturen wegen der Geißel. Sie Voll erhalten die tätowiert exakte am Hals. Position. Das Herz des Gewölbenetzwerks. Wir können es schaffen. Huh, okay, weiter geht's. Okay. Aha, ja, voll. Ah, da. Und habe neues kommentierte Kommentar von kommentierte Kommentierer, die kommentierte Kommentare hinterlassen. Sicher der Putzig. Und Tomatenmax schreibt, ich bin auch groß, ich bin 21. Nein, du bist auch noch putzig. Ja. Es ist auch noch putzig. FBI oben up. Hä? Wie jetzt? FBI? Überwachen die meinen Stream? Ja, ich weiß. Bin ich kriminelle Supergenie, Grinche? Und Tomatenmax schreibt, ja, noch schlimmer. Okay. Es fühlt sich So. anders an, jetzt wieder hierher zurückzukommen. Warum fühlt sich Wir das sind anders jetzt an? anders. Wir sind bereit. Sam hat einen möglichen Override für die Reliktschiffsteuerung markiert. Und vorher sind wir nicht bereit gewesen, also, Er könnte eine der ich erinnere euch gerne nochmal dran, ich habe vorher kurz alles weggefickt, so im letzten Stream. Ich würde sagen, wir sind vorher schon bereit gewesen. Andockbucht. Ja Mann, da will ich hin. Was? Sie können die Erkundung von Helios vor oder nach dem Ende der Hauptstory fortsetzen. Möchten Sie jetzt zur Mission nach Meridian aufbrechen? Ja. Ende der Hauptstory? Bald haben wir's! So, ja, ich möchte. Oh, scheiße, jetzt habe ich vergessen, was ich kann. Wer ist du, und stinkt nach Fisch? Der Wir wissen alle, dass der Adi ist. Nein. Nicht? Nein. Okay. Habe ich jetzt gedacht. Nein. Ja, aber okay, ja gut, dann nicht. So, Auswahl bestätigen. Und los geht's! So, kommentierte Kommentar. Und nee, du bist nicht immer parat. Doch, doch bin ich. So. Der Murat. Herzlich willkommen, Murat! Was geht? Oh mein Gott, schon wieder ein Murat. Gestern ein Murat, heute ein Murat. Sieht alles gut Ja, aus. es Immer ein Muratet. Murat. Hey. Den Override Murat Eben ist immer geiles dieser Sieg. Murati. und die Relikte Ja, werden immer denselben diese Murati. Vektor fliegen wie Meridian. Bugatti? Vielleicht haben wir Murat. ja ausnahmsweise Hä, was? Bereit? Murati, Zigarette. Versiff's nicht. Ja, ich geb mir Mühe, Bruder. Ich geb mir Mühe. Geh drauf. Und vielleicht haben wir ja ausnahmsweise mal Glück. Bereit? Bereit? Ja. Mehr als bereit. Unsere Zeit ist gekommen. Ich will töten! Ich will töten! Gehen wir es Ich auch. an. Ich hab Mission Tempest, gestartet. wir gehen rein. Nice, nice. Bisher ist alles ruhig, aber Was für Waffen? irgendwas hat sich verändert. Die Orbitalscans haben ein autarkes Energienetz innerhalb des Turms Oh, entdeckt. Maxi King, wie oft am Tag? Das heißt? Lena, Die bitte was? Verteidigungssysteme sind möglicherweise nicht auf unserer Seite. Habe ich gerade irgendwas nicht mitgekriegt, oder wie? 145 Meter bis zur mutmaßlichen So, Override-Steuerung. gut. Durch die Tür. Seien Sie wachsam. Aha. Wie geht jetzt das? Nein. Bin schon auf dem Weg. Wie tue ich meine Waffen wechseln, Mann? Also ich meine alle. Ich habe doch mehrere dabei. Nein. Okay, jetzt müssen wir da erstmal in die Steuerung reinkommen. Also Murat hat natürlich schon recht, ich bin prinzipiell eigentlich überhaupt noch nicht bereit, weil ich gerade die Steuerung überhaupt nicht check. Aber, natürlich sind wir bereit, immer bereit. Maxi King schreibt privat. Ach, Lena, ach komm, nur weil ich ein Mädchen bin. Na Lena, wie viel Mal am Tag denn du? So, irgendwie geht das doch, dass ich da kann alle meine Waffen wechseln. So. Ach komm, scheißegal, machen wir es halt mit den Waffen, die wir da zur Verfügung haben. Bringt das schon irgendwie an. Relikte. Und sie sehen nicht freundlich aus. Nicht? Ich finde, die sehen voll freundlich aus, die sind voll nett. Da kommt noch Autsch. mehr. Sie wollen diesen Ort um... Hi. Bye. Moment, Moment, schon wieder kommentiert der Kommentar von kommentiert der Kommentierer. Hey, Noob, Noob, nicht so Lena schreibt, privat. Hey, Noob, Noob. Und Hey. warte kurz, der Murat hat mir geschrieben, L3 oder R3 zum Waffenwechseln vielleicht. Wir müssen Moment. ganz in der Nähe der Steuerung sein. Gehen wir weiter. Das ist L3, da passiert nichts. R3 tue ich die Seite wechseln. Okay, dann schauen wir schnell da. Wo haben wir denn da Einstellungen? Hallo? Einstellungen, Steuerung, Konfiguration. Mensch, Kampf. Nachladen und Waffenwechsel ist auf vier Eckli, aber dann tue ich nur zwischen zwei Waffen wechseln. Waffen... Ah! Ah! So, sehr schön. Alles nehmen. Sonst noch irgendwo über ist? Nein. Okay, können wir weiter. So. Eine letzte Relikttür. Die Steuerung liegt direkt vor Ihnen. Die Daten deuten auf mehrere Startbuchten sowie mögliche Informationen zur Verwendung von Meridian hin. Dann haben wir es geschafft? Wir können es finden? Wir sind endlich am Ziel. Wir müssen nur den Override aktivieren, dann zeigen uns die Relikte den Weg. Alles klar. Dann aktivieren wir doch da mal und du hör auf, immer anhocken. Sam, was ist da los? Bereit? Relevante Daten für Upload bereit. So, Moment, kommentierte Kommentare von kommentierte Kommentare. Oh, dreimal, morgens, Mittag, Abend. Oh, sehr gut, das finde ich top, das mache ich auch so. Die Schiffe sind gestartet. Sie folgen dem Override. Ich nur einmal, bevor ich schlafen gehe. Nein, nein, nein. Eigentlich zweimal. Bevor man schlafen geht und wenn man wieder aufwacht. Meridian Pathfinder. Echt? Der komische Planet da. Den Daten zufolge ist er hohl. Also, zweimal, ja. Beste. Reaktiviert, beeinflusst das alle verbundenen Planeten. Sie kann merkt man sich für die Leben. Tipp von Grinche. So. Wir haben es gemeinsam geschafft, Mann. Ganz ehrlich, das muss ich zugeben, ich wäre ein paar Mal gefickt gewesen ohne dir. Meinen Glückwunsch. Vor allem ohne meinen Bro Drack. Welch großer Tag für uns alle. Oh, mein Kopf! What the fuck? Hallo? Ich hatte dich... Einen Moment, weil habe kommentierte Kommentar bekommen. Lena Mausi, morgen Routine bei Jungs und Mädels. Ja, Mann, ich schwöre, ich schwöre. Beste. Alter, ich bin völlig am Arsch. Als ich erkannte, was dich zu etwas Besonderem machte, what the fuck? Eine Verbindung, wusste ich wie und wann ich sie nehmen würde. Hey, ich glaube, ich komme aus dem Ich habe zugelassen, dass du Meridian findest. Und jetzt werde ich alles deinen klar. Scan benutzen, um es zu einer Waffe zu machen. Wir hören uns. Ciao, ciao. Oder eure Welten werden eine nach der anderen sterben. Angefangen mit Eos. Nein, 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 Alles, nein, was nein, ich nein. brauche, ist ein Implantat wie deines. Und dank deiner Erinnerungen weiß ich, wer noch eines besitzt. Ein weiterer Grund, die Hyperion zu kapern. Wir jetzt. Nein, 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 nein. Ey! Was? Stürze in die Finsternis, Pathfinder. Du warst beinahe würdig. Ey, was? Wir jetzt? Hä? Digga. Moment, Moment, Moment. Okay, schnell Kommentar da. Und das kann ich bei euch vorstellen. Ja, was soll das jetzt heißen, Maxi? Kriegst du morgen Latte, oder? Was machst du runterwichsen, das Zeug? In die Krankenstation, dort sind sie sicher. Was geht hier vor? Gut, ich meine, Lena kriegt keine Morgenlatte, aber ist trotzdem gut. Morgens ist immer Beste. Was ist da draußen los? Sie töten die Leute. Cat-Truppen durchkämmen das Schiff. Sie suchen nach ihnen. Sarah, der Pathfinder, braucht ihre Hilfe. Das ist verrückt. Er hat Meridian doch fast. Der Archon hat meine Verbindung zum Implantat ihres Bruders unterbrochen. Wird sie nicht manuell wiederhergestellt, stirbt er. Was? Sarah, bitte. Holen Sie sich an die Pro K4 eine Waffe. Verdammt! Oh, das ist jetzt aber nicht... Nein, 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 nein. Alter, Dude, nein. Mit ihr habe ich ja nicht mal Fähigkeiten. Was kann die? Die kann doch nichts, oder? Der Archon hat es nicht auf die Hyperion abgesehen. Er will sie und mich. Sie haben das gleiche Implantat wie der Pathfinder. Er wird Ach so, ah, ja, ne, logisch. Der Archon wird ihn töten? Nein, mich zu verlieren wird ihn umbringen. Wo muss ich hin? Da durch. Es tut mir leid, dass ich Ihnen im Kampf nicht helfen kann. Ich habe zu viele Funktionen des Implantats Ihres Bruders übernommen. Mich zu verlieren, wird ihn töten. Als die Kommunikation ausgefallen ist, ist also auch er zusammengebrochen? Beeilen Sie sich, Sarah. Meine Hand! Moment, ich will mir zuerst eine Ziege anzünden. Achtung! Sarah, erschießen Sie sie! Alter, mein Aim! Sarah! Sam sagte, Sie wollen sich zum Funk-Override durchkämpfen. Das können Sie nicht. Ich weiß, Sam ist vollkommen verrückt geworden. Nein, was ich meinte ist, nehmen Sie den Wartungszugang. Wenn der Pathfinder in Schwierigkeiten steckt, müssen wir alles in unserer Macht Stehende tun, um ihm zu helfen. Okay. Gehen Sie weiter, Scheiße. Sarah. Wir verbarrikadieren unseren Wartungszugang. Haltet sie auf! Sarah muss diesen Wartungszugang erreichen. Das halten Sie nicht lange durch dann. Dann beeilen Sie sich besser. Sehen Sie zu, dass Sie zum QVK kommen. Na los! Sie müssen in den Zugangstunnel. Wir werden Sie Verreck! aufhalten. Du auch! Wir geben Ah, Ihnen meine Laufen Sie zum Hand! Zugangstunnel! Au! Verdammt nochmal, jetzt gehen Sie schon! Ja, ich bin ja gegangen! So. Sam, Dan wird nicht lange durchhalten. Wie sieht der Plan aus? Sie müssen ein Reboot-Signal senden. Es wird das Implantat Ihres Bruders rekonstruieren. Okay. Okay, da wären wir. Ein einziger Impuls. Familiäre Das ist Verbindung. alles, was der Pathfinder braucht. Und er wird vermutlich den Archon alarmieren. Dann weiß er, wo ich bin. Es tut mir leid. Mir auch, Sam. Mir auch. Naja, Shurit! Jetzt bitte auf Deutsch. Okay. Nehmen wir das mal dahinter. So. Schön anlehnen, bequem. Immerhin hat es da nicht so lange Ladezeit, das ist noch geil. Also ja, natürlich, ein bisschen laden muss es in jedem Spiel. Aber ist okay, so mit dem kann man umgehen. Sie können den Schwierigkeitsgrad des Spiels jederzeit über das Optionsmenü anpassen. Geh auf! Tempest, der Pathfinder ist zusammengebrochen. Bitte komm! Ryder, Sie waren tot. Die Hyperion ist offline, genauso wie Sam. Wir müssen wieder zurück. Aber das hier ist eine Relikttür. Sie brauchen Sam. Wir müssen zurück. Come on, I can do this. Ah, fuck. Durchhalten. Come on, again. Machen Sie I einfach langsam, can gleich besser. do Wir this. müssen zurück. And... Bewegt sich. Ah, verdammte Scheiße. Spielen verrückt. Ist das eine gute Idee? Ich kann es schaffen. Maybe. Come on. Jetzt komm ich. Durchhalten. Wir müssen zur Tempest. Beeilen. I fucking did it. Ah, ich kann wieder rennen, so schön. Yay. Jetzt mal. Pathfinder! Oh, bitte komm! Wir hören Sie, Tempest. Ich hab ihn! Ich hab... Hey! Pathfinder, die Ja, Cat haben was? die Kommunikation lahmgelegt und die Hyperion gekapert. Ich weiß. Der Archon hat das geplant, seit wir auf seinem Flaggschiff waren. Er hat mich benutzt. Ryder ist verletzt und verändert. Wenn wir zurückkommen, müssen Sie bereit sein. Scheiße! Scheiße! Berichte von überall. Sämtliche verbliebenen Kett-Schiffe haben sich in Bewegung gesetzt. Das hat der Archon veranlasst. Wenn er Meridian bekommt, wird er Welten zerstören. Angefangen mit Eos. Cool. Er denkt, er hätte gewonnen. Pathfinder? Es fühlt sich irgendwie so an, als hätte er damit recht. Da sind Sie ja. Sie müssen Hallo. damit aufhören. Ich werde es versuchen. Was ist mit der Arche? Sie ist immer noch mit einer kleinen Flotte auf dem Weg nach Meridian. Sie haben das letzte Signal von ihr empfangen. So leicht geben wir nicht auf. Wir Ja, müssen hinterher. schieß Blut, Wir brauchen aber einen die, Plan. aber Schiff da. stoppen, Arsch töten. Und wie? Wir hätten noch die Relikte. Wir sind nicht Wir hilflos. sind vielleicht unterlegen, aber es gibt immer einen Weg. Immer Immer! einen Weg. Immer! Er hat die Hyperion und damit wie viele tausend Geiseln? Wie viele Welten zerstört er, wenn wir nichts tun? Und wie viele retten wir, wenn wir uns umbringen lassen? Tja, irgendwas müssen wir tun. Ich weiß, aber die Tempest ist nur ein Schiff und sie ist unbewaffnet. Wey! Ja, moin. Warte kurz bitte, bin Videosequenz. Das ist einfach unglaublich. Können Sie sie dazu bringen, für uns zu kämpfen? Damit können wir die Cat schlagen. Diese Hoffnung könnte andere dazu bringen, uns zu helfen, aus dem gesamten Cluster. Gemeinsam haben wir eine echte Chance. Ziehen wir in ein letztes Gefecht. Alles klar. Wir ziehen in ein letztes Gefecht. Wir sterben mit Ehre. Aha. Aha, ich habe nur die beiden zur Auswahl. Ich kann nicht sagen, wir sterben mit Ehre. Schade, schade. Ja gut, dann ein Sieg, kein letztes Gefecht. Wir werden kein Leben sinnlos opfern. Aber mit den Relikten können wir es schaffen. Richtig? Richtig. Wir brauchen unsere Verbündeten, dann ficken Sie wir ihn. alle haben in Helios Leute, die ihnen wichtig sind. Und wir brauchen sie. Oh, hey Doch Sherry! nicht für den Einsatz gegen den Archon. Das machen die Relikte. Wir kämpfen für unsere Zukunft. Aber alles wäre sinnlos, wenn niemand sie erlebt. Kannst du YouTube ein bisschen leislicher stellen, Bruder? Niklas? Hm? Kannst du YouTube ein bisschen leiser stellen? Ich guck's zwar übers Handy an, aber ja. Dankeschön. Ja, weil ich höre da den Stream, das ist nicht so geil. Alle bereiten sich vor, Pathfinder. Aber wir beide sollten uns So, unterhalten. Kommen Sie auf jetzt die Brücke. kommentierte Kommentare. Also, gut, jetzt mal schauen, was Sherry geschrieben hat. Hey, alles klar, Lust ein bisschen zu schreiben nachher irgendwann? Ja, können wir gerne. Schreib mir einfach WhatsApp. Und ich hoffe, ich habe jetzt den ganzen Stress hinter mir. Ah ja, das hoffe ich auch für dich. Oh, Scheißdreck immer mit dem Stress, ey. Ich weiß, es ist viel verlangt. Unheimlich Schau du mal. Aber was wäre die Alternative? Was schauen? So, Infos an die Abonnenten von dir. Abonnieren nicht vergessen, ich bin raus. So, okay, alles klar, ja gut. Na dann. In Ciao. dem Fall, ciao, ciao. Ich wusste, ich hätte selbst mit Ihnen reden sollen. Nein, bin ich nicht. Ist schon okay. Wohin? Da hinten. Da geht's aber nicht auf. Ah, da durch. So. Moment, kommentierte Kommentare von kommentierte Kommentierer. Und wie weit bist du in dem Game? Ich glaube, ich nähere mich dem Ende. Jetzt stehe ich, glaube, kurz vor dem Abschluss. Hallo? Geh hoch. Hoch! Hoch! Hallo? Möchten Sie zur Mission aufbrechen? Ja, Mann. So, das sieht doch alles gut aus prinzipiell. Ja, Mann, passt so. Ich habe gesehen, Bis jetzt was da ficken wir draußen ja passiert recht ist. so. Das hoffe ich doch. Sonst hätte ich eine wirklich gute Ansprache vergeudet. Das meine ich nicht. Und das wissen Sie auch. Es bereitet Ihnen Schmerzen, die Relikte ohne Sam zu benutzen. Gewaltige Schmerzen. Das weiß ich, glauben Sie mir. Aber es hat alle inspiriert. Wir haben eine echte Chance. Es geht um alles oder nichts. Also gut. Abgemacht. Es mag schon sein, dass Sie eine Flotte aufstellen können und einen Haufen Entdecker dazu bringen, sich einen Tag lang wie Soldaten zu verhalten. Aber eines weiß ich. Wir würden es nicht verkraften, noch einen Pathfinder begraben zu müssen. Ich hoffe, dazu wird es nicht kommen. Ryder? Viel Glück. Das wünsche ich uns allen. Sie ist wunderschön, nicht wahr? Diese Waffe. Sie hat Leben erschaffen und doch sehe nur ich ihr wahres Potenzial und kann es sogar nutzen. Hässlich! Ich sah dich von meinem Schiff aus, im Gedächtnis des Pathfinders. Du hast ein Implantat und die Verbindung. Diese Verbindung bringt mir Meridian. Dann wird sich Helios beugen oder brennen. Vergessen Sie's. Mein Bruder wird Sie aufhalten. Das werden wir bald wissen, denn dein Pathfinder ist bereits hier. Du trotzt weiterhin deinen Einschränkungen. Beeindruckend. Bruder, wenn ich verrecke, wartet Valhalla auf mich, also wieso nicht? Ja, also ganz ehrlich, Real Life, ich wäre ziemlich um meine Schwester besorgt, also. Er spinnt. Wenn wir uns nicht beugen, wird er mit Meridian alle töten. Deshalb wollte er mich und Sam. Du sagst das, als müsste ich mich schuldig fühlen. Der Aufstieg ist ein Geschenk. Wer das nicht erkennt, verdient den Tod. Du beherrschst die Relikte noch, aber es begann mit Sam und dem Implantat. Ich habe beides. Ich brauche dich nicht mehr, Pathfinder. Aber da du dich weiter einmischen willst, werde ich mich mit dir befassen. Schön für dich, du Hässlon. Ich bring dich trotzdem um. Scheiße. Das sind mehr, als wir dachten. Wir schaffen das schon. Sie kommen von allen Seiten. Wir brauchen Deckung. Bleibt beim Relikt. Gütige Mutter, das ist, als müsste man Eier ausweichen. Wollt ihr den totalen Krieg? Ich weiß nicht, was schlimmer ist. Die Geißel oder die Cat. Die Geißel und die Cat. Kello, wie nah können Sie an der Geißel vorbeifliegen? Warum? Zu nah. Warum? Ah. Wir können Geißel als Waffe nutzen. Geile Idee, Mir aber ist klar wie? geworden, dass die Relikte unsere Chance auf einen Sieg anziehen. Egal, bringen Sie uns einfach nah ran und vertrauen Sie mir. Wir nutzen die Geißel zu unserem Vorteil. Okay. fett, Alter. Ich war noch nie so froh, dieses Ding zu sehen. Rufen Sie die Hyperion. Und? Bist hassig, Arschloch? Archon, für diesen ganzen Scheiß sind allein Sie verantwortlich. Ich mache bei Ihren Spielchen nicht mehr mit. Nun denn, du lässt mir keine Wahl. Im Gegensatz Hässlich! zu dir, Pathfinder, brauche ich kein Implantat. Ich habe deines. Du hast es deutlich schwerer gemacht, Pathfinder. Aber nicht mir. Ich werde dich massakrieren, du Hurensohn, du Verdammter. Du tust meiner Schwester weh. Ich brich dir ihre verfickte Knochen. Ich zerreiß dich in der Luft, du Hässlon, du! Ah. Mr. Ugly, sagst du. Ich schwör. Suvi, was ist das? Ein Wunder? Sorry, Gravitationsumkehr. Kein Ding, Gravitationsumkehr. Wer kennt's nicht? Sie ist nicht für Landungen gebaut. Wir schaffen das. Auch wenn's hart wird. Wo auch immer der Archon untertaucht, dort ist unser Ziel. Abwurf in 5, 4, 3. Find's immer fascinating, wie du dich über den Hässlon auslässt. Ja, ja. Der Hurensohn, der. Für dich vorbereitet. Ja, hast du das? Oh, das ist eine hübsche Planet, den mag ich. Yay! Ihre Navigationssysteme sind ausgefallen. Deshalb haben wir sie verloren. Wie es aussieht, fliegt sie nur noch mit Steuertriebwerken. Driving down Der the Archon setzt darauf, road. dass wir ihn nicht verfolgen, solange die Arche in Gefahr ist. Wir werden die Hyperion beschützen. Kandros, wen haben Sie bei sich? Die Einnahme bleibt doch für alle, oder? Außer natürlich, Sie wollen keine Hilfe von Kadera. Wir halten die Kette auf. Ich nehme Hilfe von allen an. Okay, suchen wir den Alter, Archon. je größer meine Armee wird, desto geiler, Mann. Pathfinder? Er hat sie entführt. Captain Dunn? Der Kern leuchtet wie ein Weihnachtsbaum, aber Sam ist verstummt. Ich glaube, der Archon... Scheiße, ich weiß nicht, was er getan hat. Aber er hat Sarah. Wozu auch immer Meridian fähig ist. Er wird versuchen, es unter seine Kontrolle zu bringen. Konzentrieren Sie sich einfach aufs Fliegen. Ich werde Sie schon finden. Wow. Nicht die Bomben neben mir abwerfen, die sind nicht cool. Hart Steuerbord, volle Kraft! Dann, was ist los? Dann! Wir müssen weiter. Na los! Ich schwör. Das Weiter, ist nicht die ins Hyperion. Verderben. Die Cat postieren Truppen, um den Archon zu beschützen. Mischen Sie sich unter sie. Was? Haben Sie den Verstand verloren, Kandros? Hä? Er hat recht. Wenn sie zwischen ihren Bodentruppen sind, kann das große Schiff nicht auf sie feuern. Ich schätze, wir haben wohl keine Wahl. Und ich denke, das ist eine gute Idee, so als Pathfinder einfach voll in die Ketttruppe reingehen. Achtung, Okay. Sie kommen in einen Wieso Trümmerweg. nicht? Sie sollten besser Valhalla, den Kopf Bruder, einziehen. Valhalla. Ich orte vor Ihnen einige Bauwerke, Pathfinder, und gewaltige Energiesignaturen. Ich bin zwar kein Sam, aber das muss irgendeine Art Steuerung sein. Dann müssen wir uns eben zu Fuß durchkämpfen. Nee, ne? Wird Meridian Okay, wir machen erst mal eine Pause so. Ich muss sowieso meiner Hand kurz einen Moment Zeit geben. Es brennt gerade wie Scheiße. Und... Ist doch normal. Kennst doch so, weißt du? Immer doch, immer doch. So, gut, dann, ich würde sagen, jetzt, ich mache mir ganz kurz Bon parat. So. Come on. Ah, fuck. Diese falsch. Kurz WhatsApp. Jo, mache ich nachher gerade. Einen Moment, sorry. So. Ah, mein Pfötli, Mann. So. Gut, das wird jetzt kompliziert. Au. Ah, blöd. So. Schön. Das ist eine gute Idee, die Haare so machen lassen. Das sieht sicher geil aus. So, und jetzt stecken wir da mal um, dass das Handy aufgeladen wird und nehmen den Controller. So. Autsch, autsch, autsch. Meine Hand. So. Sehr schön, sehr schön. Aber das ist tatsächlich ein bisschen viel, he? Da müssen wir noch mal ein bisschen zurück tun. So. Ja, das gibt eine gute Bon. Tipptopp. Und nachher haben wir nochmal eine. Sehr schön, sehr schön. Und dann passt ja, wenn du sagst, es ist... Was? Es ist nicht mehr. Ach so. Sonst gönn dir eine lange Pause während deiner Hand. Ja, du, voll okay, voll okay. Ich mach da einfach schnell ein Parat, rauch kurz und dann können wir weitermachen, meine lieben Zuschauer. Und an alle, wo den Stream nachher dann schauen, so. Also, nachdem ich fertig bin mit dem Streamen, ihr könnt ja einfach vorspulen. Das ist kein Problem. So. Starke Hand. Ja. Mega. Kaputtes Händchen. So. Naja. Oh fuck, wieso? Oh, ich trottel. Jetzt habe ich Ziggy angezündet, anstatt das... Dumm, dumm, dumm. So. Und meine lieben Zuschauer, was geht denn so bei euch ab? Was läuft so? Was habt ihr den ganzen Tag so gemacht? So, wir sind mittlerweile wieder auf 2 Zuschauer. Herzlich willkommen. Und ich bin gerade so weit. Einen Moment noch. Ja gut, jetzt habe ich da ein bisschen Scheiße gebaut natürlich. Ja. Dann tun wir die jetzt da hinlegen. So, die dürfte dort bleiben. Das brauche ich auch nicht. Das da brauche ich und das da brauche ich. Und ja. Ah ja, nur noch so als Info, eben irgendwann in nächster Zeit, so in den nächsten 2-3 Wochen, werden Slendy und ich noch ein neues Real-Life-Video machen. Ich weiß noch nicht genau, wann es rauskommt. Auf jeden Fall gehen wir jetzt einmal das mit dem Lost Place machen. Und dann brauchen wir natürlich wieder ein bisschen Zeit, bis wir das ganze Video bearbeitet haben, zusammengeschnitten und so. Ja, dass das auch wirklich lustig wird für euch. Und wir haben uns entschieden, wir werden das in der Nacht machen. Ganz einfach aus dem Grund, wir leben ja in der Schweiz und wenn wir gefickt werden für das, das ist halt prinzipiell eigentlich ein Einbruch auf ein Privatgelände und für das können wir 3 Jahre lang in den Knast kommen. Darum, wenn wir kein Risiko eingehen und das Video lieber in der Nacht machen, Auch wenn das für uns natürlich heisst, wir müssen mitten in der Nacht an einen abgefuckten, verlassenen, hure scheiß Ort gehen und dort ein paar Videoaufnahmen machen und wahrscheinlich werden wir von irgendetwas Gruseligem angegriffen und das wird lustig. Dann können wir dort noch ein bisschen irgendeinen Geist runterfighten und so und nein, aber es wird auf jeden Fall so ein bisschen gruseliger, das ist lustig und wir werden so natürlich auch mehr Spaß haben, als wenn wir jetzt halt einfach nur mal gehen schauen, wie es dort so aussieht und so. Wenn wir dann da immer so noch ein bisschen ängstlich sind und so, das wird lustig. Egal, was auch immer ihr macht in Zukunft, riskiere nicht, dass ihr da dafür angefickt gehen könnt. Oh, danke schön. Ja, nein, wir schauen schon, wir schauen schon. Wir passen auf und weißt, im Notfall, unsere Bullen da in der Schweiz, wenn du freundlich mit denen redest, reden sie freundlich mit dir, also voll okay. Das heißt, wir werden dann zwar gefickt, kommen wahrscheinlich irgendwie ein Bußgeld über, vielleicht Maximum. Wir kommen ziemlich sicher nicht in den Knast, weil wir können ihnen auch einfach zeigen, wir haben da für YouTube gemacht und so. Ja. Wir haben dort ihnen nichts kaputt gemacht oder irgendwas. Wir sind nicht lange dort gewesen. Meistens drücken sie dann noch ein Auge zu. Und vielleicht gibt das neue Abonnenten für mich. Bei uns kommt's auf die Person drauf an, die gerade dann vor uns steht. Ja Mann, das ist doch immer so. So, jetzt gibt's einen Bon und dann geht's weiter. Oh, diese gut und wunderschöne Bon, wunderschön, einfach wunderschön. Herrlich, herrlich. Und sehr gut, sehr gut. Diese sehr, sehr gut. Ja, Momo. Ah, ich vergiss es immer wieder, immer. Seht ihr das? Ich heb das Feuerzeug, heb ich so mit dem Daumen, drücke ich es auf meinen Ringfinger drauf, ja, dass ich den Mittelfinger nicht muss bewegen. Und trotzdem, ich zuck immer wieder füre, weil ich das Feuerzeug will haben, richtig. Alter, also zum euch das mal zeigen, wenn ich da vorne zucke, dann zieht's mir bis da rauf. Alter, das ist so wie ein Stromschlag, zieht's mir so da rauf, ey. Ah, voll unangenehm. Ja, und das geht jetzt noch etwa eine Woche so. Nachher dürfte es dann ein bisschen weniger schmerzhaft sein. So, weiter geht's. Oh nein, stopp. Ich habe jetzt gerade etwas gesehen. Fähigkeiten. Auf wie viel sind wir? 6. Sehr gut. Wir gehen wieder in Biotik. Und Schockwelle. Das sieht nämlich lustig. Oder die Lanze haben wir voll. Das Werfen könnten wir eigentlich jetzt eben noch verbessern. Verlängert die Dauer von Schweben. Ja, Mann. Das ist geil. 30 plus Kombo-Detonationsschaden und plus 50 Aufladetempo. Sehr geil. Sehr, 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 sehr geil. Aha. Verschießt 2 Projektile auf verschiedene Ziele. Das ist natürlich auch geil, aber wir nehmen nachher das, wenn wir wieder Punkte haben. So, ja man, bestätigen. Gut, und das ist... Ah, Gesundheit, ah. Okay. Gut. Ja, da haben wir ja auch noch extrem viel zum Verteilen. So, dann, dass er sich schneller bewegt und mehr Schaden macht. Oder mehr Gesundheitsregeneration hat. Ganz ehrlich, ich scheiß auf seine Gesundheitsregeneration, Mann. Das ist ein harter Fighter, Babo, der kommt auch mit niedriger Gesundheit klar, Mann. Und ich muss erst mal wegkochen gehen. Bis nachher. Bis nachher, in dem Fall. Ciao, ciao. Und da machen wir noch Schadenswiderstand, Gesundheitsregeneration, Nahkampfschaden, sehr gut. Ah, Nahkampfschaden ist auch da oben. Ja, aber dann machen wir da das da, weil das bringt uns ja gleich viel. Hä? Und wieso geht das nicht? Hey, ich hab gemeint, ich kann da 15 Punkte zur Verfügung gehabt. 18. Egal, machen wir da. Also bei ihr haben wir auf jeden Fall 18 zur Verfügung. Ihr seht das, ich sehe das, also. Das geht nicht. Warum geht das noch nicht? Hä? Da auch nicht. Turbolader. Scheiß auf Betäubungsschuss, Alter. Ja, das schneller kann benutzen. Ja, aber das ist besser. Und wieso gehen die nicht? Ah, jetzt habe ich zu wenig Punkte. Alles klar. So. Gut. Dann. Was hätten wir da noch? Aha, ja, wir könnten. Der Archon muss schon drin sein. Er wird Sarah benutzen, um Meridian zu einer Waffe zu machen. Das dürfen wir nicht zulassen. So. Au. What the fuck, Alter? Verstärkung ist vor Ort, Pathfinder. Der Widerstand. Ey, wie der aber tackelt hat, Mann. Scheiße. Vergessen Sie das nicht. Ah, das, aha. Bye. Und da hinten kommt meine Armee. Aha, okay, wir sind mehr wie so ein kleiner Trupp. Okay, alles klar. Wir sind noch keine Armee, die Armee wird später zu uns stoßen. So. Gegner sind genau dort. Hallo? Unsichtbar oder was? Du bist einer von mir. Dude? Ah! Hi! So. Sehr schön. Und wir sind auf einen Zuschauer, Ehrenmann. Alter, fette Luftschlacht am Abgehen. Putz, Alter, Putz! Ihr Kampf findet da drinnen statt, Pathfinder. Wir beschützen die Hyperion. Da und da oben? Schnappen Sie sich den Archon. Ja, Verstanden, easy. Pathfinder. Alles klar, ich schnapp mir das Arschloch. Gut. Reliktkonsole. Alter, es ist so dunkel, ich sehe nichts, Mann. Hm? Und? Hui! Wir folgen dem Archon und gehen rein. Ich übermittle den Plan an alle nach Ihnen. Wow, Energiespitze. Der Archon macht irgendwas da drin. In Bereitschaft. Sarah braucht vielleicht medizinische Hilfe. So, und da durch. Ah, da hinten geht's nicht durch. Wow. Wow. Die Landung war suboptimal. Ruhe aber da, die Mann. Einsatzteams zeigen vollen Einsatz. Der Kampf unseres Lebens. Und wir gewinnen ihn. Okay. Ja, nur bringt es uns nichts, falls der Archon die Kontrolle übernimmt und Welten vernichtet. Dann machen wir ihn eben. Setzen alle verfügbaren Kräfte ein, Pathfinder. Das stimmt nicht ganz. Sparen Sie sich Ihre Pedanterie für die Siegesfeier. Die Kent greifen an. Achtung! Ah, siehst du? Und Roma Security im Einsatz. Nein, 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 nein! Wir riskieren nur Ablenkung zu sein, aber keine Hilfe. Verstanden. So, lass das Scheiß, Mann. Landungsschiffe im Anflug. Wo? Wir auch. Können wir Unterstützung leisten? Ich habe die Simulation durchgeführt. Zielerfassung wie angegeben. Wir sind nicht in der Easy. Position, um uns mit Landungsschiffen anzulegen, Pathfinder. Wir machen das schon. Passen Sie auf sich auf. Ja, okay. Nein! Wow. So, schön. Aua. Gang in Deckung. Sehr schön. Ah, das ist ja auch noch einer. Ist nicht irgendwo. Doch, da. So, gut. Hallo. Überreste. Haben Wir wir? haben es geschafft, müssen uns aber neu formieren. Machen Sie weiter, Pathfinder. Wir stärken Ihnen den Rücken. Easy. Dankeschön. Das nehmen wir auch. Das auch. Und diese hier. Sehr schön, Munition haben wir auch wieder. Ganz geil. Ja gut. Fliege unter Beschuss. Aktiven Bereich beobachten. Aha, da geht's wieder. Diese Säulen scheinen nicht tragend zu sein. Ist das alles kontrolliert? Die Kapazität zu einer Hardware. Ja, Wie viele Welten doof. kann sie verbinden? Hallo? Aha. Dämlich. Aber ich hätte eigentlich... Hallo, ich will dort rüber gehen. So. Da hat's wieder so eine Interface-Konsole. Cool. Jetzt da durch. Dann dürften wir es auch haben. So nämlich. Aha, ja voll, muss jetzt selbst das Ding werden. Pathfinder, wir haben eine Schuld zu begleichen. Wir sind an Ihrer Seite. Das freut mich sehr. Oh, da hat's Sorgen wir viel dafür, dass die Kent sich nicht freuen. Au. Du, hallo. Ah. So, in die Klöten, du Sau. So, schieß schnell hin. Donnern Sie diesen Ältesten direkt in den Generator. Aha, blöd. So. Ja, Shotgun kommt natürlich nicht allzu weit. So. Pathfinder, massive Systemausfälle auf der Hyperion. Ein Helm ist verschwunden. Verdammt. Dann können wir irgendetwas tun. Ja, Chips essen und zuschauen. Wir stürzen ab. Hier spricht der Captain. Alle in die Kryo. Los! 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 Ich leite sämtliche Energie in die Dämpfer der Krankenstation. Das ist unsere einzige Chance. Ich kann die Kette abwehren, Captain. Haben Sie Reserven für die Brückenschilde? Die Schläfer haben Priorität. Festhalten! Es war mir eine Ehre mit... Captain Dunn! Captain Dunn! Die Kryokapseln sind intakt. Aber es gibt kein Signal von der Brücke. Okay. Fuck. Gut, weiter geht's. Also die haben jetzt mal harte Daniel Düsentrieb Bruchlandung gemacht, Mann. Oh nein, wie heißt der? Da der Bruchpilot, Mann. Sie haben unsere Unterstützung. Pathfinder, Ihnen gebührt die Ehre, diese Nachricht dem Archon zu überbringen. Wow, was bist denn du? Oh, Schebem! Schebem! Oh, hinter euch. Au! Oh, was bist denn du? Wir machen uns jetzt an die Sicherung der Systeme der Archon. Stabilisieren die Kerne. Ah, meine Hand, Mann. Und bergen die Opfer auf der Brücke. Ah, der ist down. Ich Idiot. So. Wieder im Gravitationslift. Hui! Wir werden's rausfinden. Los! Sichert die adaptive Matrix. Der Archon? Hallo? Weiß, Echo! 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 Er ist in Sarahs Kopf. Wir sind ein Relikt, aber es greift nicht an. Was soll das? Es zeigt uns den Weg. Führt es uns wie die Türen? Maybe. Das kann nicht der Archon sein. Haben das alle gesehen? Türen, die sich schließen. Jemand treibt uns voran. Vielleicht der Archon? Wer sollte es sonst sein? Noch mehr Türen. Vielleicht hat Sarah einen Weg gefunden, uns zu helfen. Bereite die erneute kortikale Analyse vor. Raus aus meinem Kopf! Du bist ohne Bedeutung. Ich werde deine Verbindung benutzen. Verdammt! Ach, ich bringe dich in die Hässlinge. Nein, die Sache gefällt mir nicht. Wir können jetzt nicht aufhören. Nicht nach Dunn. Wir können nicht mehr umdrehen. Gehen wir. Sehen Sie sich das alles an. Ich schwöre, habe ich mir jetzt auch gerade gedacht. Was wir durchgemacht haben. Allein für diesen Anblick hat es Ui, fliegen! Ich war schon überall, habe alles Mögliche getötet. Aber so etwas habe ich noch nie gesehen. Wir können nicht zulassen, dass Ja. der Archon das bekommt. Ich auch nicht, Mann. Touchdown. Und vor. Sind Sie bereit? Es ist ein Tor zu allem, was wir wollten. Ich war noch nie so bereit. Okay, ich bin dabei. Das ist so weit dort hinten, Mann. Verbindung steht. Ich spüre es. Meridian. Das Das sieht so geil aus alles, Mann. Ich sehe Gegner, das ist gut. Beruhigend. Du bist hier. Deine Auflehnung gegen mich wird langsam lästig, Pathfinder. Ah ja? Gott, da bist du ja. Ja, dank dir, Sarah. Er war abgelenkt vom Klang seiner eigenen Stimme. Es war tapfer, aber sinnlos. Deine Verbindung nützt mir. Es funktioniert so. Der Verstand wird auf die Denkweise der Reliktschöpfer eingestimmt. Was schmerzhaft ist. Aber diese Bürde überlasse ich ihr. Meridian behalte ich trotzdem. Ich werde übertreffen, was du zu sein vorgibst. Dafür wird Ihnen keine Zeit mehr bleiben. Sie übertreffen niemanden, Archon. Ihr lernt durch Zufälle. Ich bin der genetische Erbe tausender Spezies. Zeigt keine Gnade. Tötet sie. Er nutzt immer noch Sarahs Implantat. Der Energiefluss ist gewaltig. Können Sie das überleben? Ach, komm, da down. Nur eine von ihnen. Ich halte das nicht mehr lange durch. Du musst ihn aufhalten. Gut, Munition und Lava haben wir. Voll easy. Ah, ficke. Was, das war's schon? Das ist einfach gewesen. Scheiße, er hat Zugang. Ich sehe das Netzwerk. Sie waren Architekten des Lebens. Du hast nichts befehligt. Dank mir ist der Cluster für Tausende bewohnbar. Nein. Du hast alle in den Tod geführt. Wir jetzt. Boah, nee, ne? Was bist du denn? Au. Scott, der Archon nimmt zu viel Energie auf. Kann grad nicht. Sie wird direkt durch ihn geleitet. Schalt die Interfaces ab. Nimm ihm den Zugang. So kannst du ihm Meridian entreißen. Wir gehen clever vor. Ja, es ist schmerzhaft, aber leite mich zu den Interfaces. Haben das alle mitgekriegt? Wir legen den Archon still. Interface. Sarah, wo muss ich hin? Ich habe dir den Nordpunkt einer seiner primären Energiequellen markiert. Du musst sie erreichen. Ich werde versuchen, sie freizulegen, damit du darauf zugreifen kannst. Ich habe genug. Und beeil dich. Jetzt und hier. Ah, hey. Nicht nachlassen! Das Relais ist da vorne! Archon bekämpft mich. Ich habe nicht so viel Übung wie du. Ich helfe Ihnen. Ja, hallo. Ich bin immer noch eingeschränkt, aber je mehr Relikte sie zerstören, desto stärker wird der Archon abgelenkt. Nicht alle durcheinander reden, ey. Relikte zerstören. Das kriege ich hin. Sam, irgendeine Schwachstelle? Der gepanzerte Kopf, Sarah. Wir konnten uns nicht einfach raushalten, Ryder. Dafür steht zu viel auf dem Spiel. Das hier ist erst der Anfang, Pathfinder. Ja, und was soll ich jetzt da machen? Alles, was du liebst, wird brennen. Muss ich jetzt einfach da bleiben, oder wie? Du bist zu weit gegangen. Aha, Jetzt ja wird's voll, ich Zeit sehe dort dafür. oben, wie sich der Balken auflädt. Auf der rechts oben. Hallo? Geht's noch? Ich hab's freigelegt. So. Greif darauf zu und schalte es ab. Jawohl, okay. Entschuldigung, so, da. Das Energierelais ist abgeschaltet. Gib mir das nächste Ziel. Stopp! Der Au. Archon nimmt auf der anderen Seite Energie auf. Dann mal los. Gut. Der Nachtpunkt ist hinter einem Abgrund. Beleidigung nicht Wir länger brauchen eine hinnehmen. Brücke. Ich versuch's, aber... Ah, such nach einem Interface. Alles klar. Okay, das heißt... Nein. Aha, was? Okay. Machen Sie mich fertig, während wir vorrücken. Nicht anhalten. So. Geschafft. Ich bin auf dem Weg zum Relais. Ah. Ja, Mann. Geil. Der Aufstieg ist zu gut für euch. Ich ziehe mein Angebot zurück. Ah ja. Ziehst dein Angebot zurück, doof, hä? Dabei habe ich das doch unbedingt wollen annehmen. So. Machen Sie sie fertig, während wir vorrücken. Nicht anhalten. Okay, vorrücken. Ah, warte. Ja, nehmen wir. Alles mit. So, cool. Wenn ihr euch nicht wundert, wird alles um euch herum brennen. Hallo? Alles nett. Noch ein Abgrund. Ich sehe hier nirgendwo ein Interface. Bleib, wo du bist. Ich versuche, die Plattform hochzufahren. Aber Ganz sicher? Nein, aber wir dürfen nicht scheitern. Ups, Waffe wechseln. Es gibt keine Welt, auf der ihr euch verstecken könnt. Ja. Kein Entkommen. Hallo? Jeder Außenposten, jeder Kolonist, jede Welt, die ihr betreten habt, wird ausgelöscht. Wir können ganz viel Stuff über, ist doch nice. So, Deine Initiative wird zu Asche verbrannt. Und du wirst dafür verantwortlich sein. Deinetwegen ist das alles Warum so lang? unvermeidlich. Dein Widerstand ist dafür verantwortlich. Präzisionsschuss habe ich bekommen. Cool. So, apropos Präzisionsschuss, ja voll. Eure Leute werden betteln. Doch es wird keine Gnade geben. Bist du weg? Aha! Ich hab's, ich. Okay, cool. Sie müssen sich beeilen, Pathfinder. Die Ja. Anstrengung wird Alles wird in Feuer und Blut enden. Du Nuttenkinder! Muss nachladen. So. Ah, ich habe das Interface gefunden. Energierelais durchkämpfen. Hallo? Wer bist du denn? Da habe ich dann abgeschossen. Hallo? Es wird sein, als wärt ihr nie hierher gekommen. Als hättet ihr nie existiert. Munition? Da hat's Lava, schön. Leg das Relais frei. Ich versuch's. Ich. Hallo? Nicht auf, wir haben ihn fast. Ich geb schon nicht auf. Bleib, wo du bist. Das hier Dachten ist Sie dein lieber, Sie Werk. hätten den ganzen Spaß für Jedes sich allein? verlorene Leben Wir wollen ihm auch in den geht Arsch auf dich. treten, Pathfinder. Ah, der ist da. Alter. Gibst du mich jetzt wieder so krumm an, Alter? Fuck off! Ihr haltet euch für etwas Besonderes? Wir haben unzählige So, da weg. Spezies aufsteigen lassen. Haben wir das? Das ist schön für euch. Juckt mich aber nicht. Ich bring dich trotzdem um, du Wichser. So. Ich hab's freigelegt. Greif darauf zu und schalte es ab. Easy. Na, hockt er so auf dem Boden, Mann. So, können wir da nochmal schnell auf. Das Relais ist deaktiviert. Nicht das Ende. Wo bringe ich es zu Ende? Ich habe das Netz. Nur noch Au. Sarah! Sarah! Wir haben keine Zeit mehr, Pathfinder. Machen Sie schnell. Das war so dumm. Nicht nachlassen! Das Relais ist da vorne! Alter, jetzt. Ah, ich hab gemeint, das schaffe ich nicht mehr. Scheiß Dreck. So. Moin. Jedes Gewölbe. Hallo, jede was Welt. ist los, Mann? Ich werde euch alle auslöschen. Ah, jetzt geht's. Oh, Überreste. Hoppla. Das habe ich. Das habe ich wollen. Alles. Nicht nachlassen! Das Relais ist da Oh, vorne! wir sind da. Cool. Tut's weh, Wichser. Burn, burn, burn in a burning ring of Elektrizität. You went down, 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 but my Elektrizität went higher. Electricity. Opfer! Hässliches Opfer! Pathfinder, Meridian ist online. Oh. Hey, pflücke Blume. The fuck? Das Ding hat ausgesehen wie ein Pokémon. Das fliegende Teil vorher. Schön, schön. Alle sind glücklich über die Neuigkeiten, aber die Nexus will wissen, wie es weitergeht. Was soll ich antworten? Wir haben die Heimat gefunden. Dass wir zu Hause sind. I fucking did it! Wir haben es geschafft. Geil. Ah, so nice, ey. Ich muss da weiterschalten wegen der Musik. Entschuldigung. Wer bist du denn? Hi. Oh, schön, schön. Oh, und Murat schreibt noch GZ, danke, Bruder. Ah, geil gsi, geil gsi. Und jetzt haben wir noch irgendwie tausende Nebenmissionen, die wir alle noch werden machen. Ja, Mann. Aber jetzt schauen wir zuerst mal, was da noch kommt. Hey, Sarah. Ich gewöhne mich zu sehr daran. Wie lange? Wochen. Aber keine Sorge, du hast nicht viel verpasst. Die Arche und die Schläfer. Sind sie in der Sphäre? Haben wir nicht alles zugeschaut? Nein, ich habe vieles davon einfach ohne Streamen gemacht. Ist ein bisschen lang gegangen. Also sonst wäre es ein riesen Spoiler. Ja, voll, das glaube ich. Du hast nicht alles zugeschaut, meinst du? Ach so, ja, Bruder, kein Ding, Mann, kein Problem, Alter. Habe eben gar nicht gewusst, dass ich da schon so weit bin, weil eben, ich habe halt Nebenmissionen einfach so gut wie keine gemacht, darum bin ich in der Hauptstory schon fertig. Ja, Bruder, kein Ding, Alter. Wünsche dir dann auch noch viel Spaß beim selber durchzocken. So unversehrt und dauerhaft. Oder das Schiff ist Teil von Meridian. Ich hoffe, unser Parkplatz gefällt dir. Immerhin ist er unser neues Zuhause. Wenn die Schläfer aufwachen, erwartet sie ein grandioser Ausblick. Wir haben es geschafft, Dad. Was ist mit deinem Implantat und mit Sam? Ich helfe dem Pathfinder wieder bei der Aktivierung von Relikten. Unsere Verbindung wurde in den Normalzustand zurückversetzt. Who's your daddy? Normal. Du brauchst ihn wieder? Ich nehme die Hilfe an. Mein Hirn hatte sich von innen nach außen gestülpt. Das ist ausgesprochen inakkurat. Es hat sich aber so angefühlt. Nicht wahr, Sarah? Die Anführer der Nexus warten, Pathfinder. Die Pflicht ruft. Lass sie lieber nicht warten. Es hört einfach nicht auf. So, dann... Ich bin Dr. Liara T'Soni und ich habe mehrere Jahrzehnte damit verbracht, die alten Proteaner zu studieren. Wie jedermann weiß, waren die Proteaner eine Hochkultur, die vor etwa 50.000 Jahren in der Milchstraße gedieh und dann verschwand. Selbst zum jetzigen Zeitpunkt, im Jahr 2182, bleibt ihre Kultur ein Geheimnis. Ich habe im Verlauf meiner Studien einige Techniken zur Analyse beliebiger alter Kulturen entwickelt. Ich hoffe, die wissenschaftliche Gemeinschaft kann daraus Nutzen ziehen. Ja, das hoffe ich doch auch. Archivsystem. Cool. Habe ein Modell bekommen. E-Mail-Terminal. Interessiert mich nicht. Hallo? Bitte rauslassen Das ist hier. nicht Ihre Entscheidung. Ebenso wenig wie Ihre. Und genau das ist doch der springende Punkt, oder? Pathfinder. Um was geht's? Sie sind spät dran. Nein, du kommst keinen freien Tag über. Du bist Pathfinder. Dann kommen wir am besten gleich zur Sache. Was gibt es so Wichtiges? Das Protokoll der Initiative. Dank Ihnen können wir es jetzt endlich, wie ursprünglich geplant, umsetzen. Die Außenposten werden zu Kolonien, weshalb der Cluster jemanden braucht, der für ihn spricht. Einen echten Rat. Und obwohl ich persönlich es für verfrüht halte, müssen wir einen Interimsbotschafter benennen, der sich um jegliche Belange außerhalb der Nexus kümmert. Nimm mich, nimm Oder mich! genauer gesagt, Sie müssen jemanden benennen. Aha, ich muss jemanden benennen, okay. Ja. Was für Position? Einen Interimsbotschafter? Wofür und für wen? Für die Nexus. Das endgültige Ziel war immer ein galaktischer Rat, aber Meridian hat die Dinge beschleunigt. Eine Arche ist gelandet. Die Gewölbe könnten die Außenposten autark machen. Und es steht uns nicht zu, für ein souveränes angaranisches Volk zu sprechen. Ein Interimsbotschafter würde sich um jegliche Belange außerhalb der Nexus kümmern, bis Wahlen abgehalten werden und wir alle zurücktreten können. Sobald die Zeit dafür reif ist. Sollte diese Person nicht von den Leuten gewählt werden, die sie vertreten wird? Doch. Und genau aus diesem Grund brauchen wir ihre Unterstützung. Wir können den Angara keine Wahl aufzwingen. Ebenso wenig wie Kadera oder Eladen. Das ist unmöglich. Aber Sie haben sich für alle eingesetzt. Wenn Sie also jemanden unterstützen, werden zwar vielleicht nicht alle mit ihm einverstanden sein, ihn aber zumindest akzeptieren. Jemand, der für ganz Helios spricht. Ich schlage Pathfinder Hager vor. Normalerweise würde ich für Sie plädieren, nur könnte dadurch der Eindruck entstehen, Sie hätten den Archon getötet, um sich selbst eine Machtposition zu sichern. Deshalb Hager. So würden Kann diese ich? Position und die Kontrolle über die zeitlichen Abläufe innerhalb der Nexus-Familie bleiben. Ah, die ist eigentlich gut, die habe ich hure gern. Die, weil sie, keine Ahnung, an ihn mag ich mich nicht mehr erinnern. Da der leider auch nicht, aber sie ist mir richtig gut in Erinnerung geblieben, sie mag ich mega. Das ist, ja, ich kann jetzt nicht sagen ein guter Mensch, ich kann sagen ein gutes Alien. Wir müssen die Angara an diesem Prozess teilhaben lassen. Sie haben ein Recht darauf. Außerdem würde die Moschai dazu beitragen, die Beziehungen zwischen Moschai, uns zu genau. festigen. Da wären allerdings ihre ungelösten Probleme mit den Roekaar. Und wir selbst haben auch reichlich offene Baustellen. Hm. Ich hab keine Ahnung, Alter. Stabilität wäre auch gut, aber an den mag ich mich überhaupt nicht erinnern. Wer ist das? Meridian bedeutet nicht, dass wir hier fertig sind. Die Kett sind immer noch da draußen. Ein Pathfinder ist die naheliegende Wahl, um uns Stabilität zu bringen. Aber nicht, um die Macht neu zu verteilen. Es wäre derselbe alte Scheiß wie immer. Aha, okay. Und da? Ich habe das Gefühl, die ursprüngliche Absicht war es, diese Macht in die Hände der Außenposten zu legen. Und August Bradley hat sich als Anführer bewiesen. In einem deutlich kleineren Rahmen. Außerdem konnte er bei so viel militärischer Unterstützung auf Eos auch kaum scheitern. I remember. Ich bin für Wenn sie. wir Helios als Zuhause betrachten wollen, müssen wir anerkennen, wessen Heimat es ist. Ich werde niemanden benennen. Wir werden die Moshae bitten, als Interimsbotschafterin zu fungieren. Es ist der Eröffnungstag von Meridian und wir geben so viel Macht ab. Genau darum geht es doch, Sie kolonialistischer Holzkopf. Ich schwöre. Geht es Sarah besser? Gut. Und was diese Entscheidung betrifft, die Politik und das Protokoll, das ist nicht das, worum es bei ihrem Sieg ging. Das Leben bietet so viel mehr als das hier. Und jetzt? Mhm. Okay. Machen wir das doch mal. Wohin müssen wir da? Wo ist mein Team? Wo finde ich die? Wir haben uns bei vielem, was diese Reise angeht, Hallo, Ryder. Hallo? Hallo, Ryder. Feiert man so bei Ihnen eine Party? Ziemlich lahm. Aber sagen Sie dem Gastgeber nicht, dass ich das gesagt habe. Aber Meridian ist schon großartig. Sie haben das Unvorstellbare vollbracht. Ich bin dankbar, ein Teil davon zu sein. Nein, ich bin dankbar. Ich hätte mir kein besseres Team wünschen können. Wir haben das gemeinsam zu Wege gebracht. Und genau das, was es ist, was daraus werden kann, kann ich mir nicht mal vorstellen. Allein die Vorstellung, dass Angara und Initiative bei unserem ersten Treffen noch Mühe hatten, einander zu vertrauen. Unsere Ankunft auf Aya war übertrieben. Sie wissen schon, ohne Einladung und in Flammen stehend. Oh, bisschen. Stimmt. Aber dann ist alles ganz gut gelaufen. Ryder, die Angara werden nie vergessen, wie sie die Moschai gerettet haben. Aber wichtiger noch, wir werden nie vergessen, wie sie an unserer Seite die Cat bekämpft haben. Wie wir gemeinsam den Archon vernichtet haben. Meridian ist ein Neuanfang für ihr Volk und das meine. Gemeinsam. Neuanfänge. Darum bin ich nach Helios gekommen. Und ich habe davon geträumt. Ja. Neuanfänge. Dann sollten wir aber auch anfangen. Voll. So, wer ist denn noch in unserem Team? Vetra. Ja, Mann. Du auch. Dort hinten steht der Tan hat Greg. gesagt, ich darf bleiben und dabei helfen die... Hey, Ryder. Gibt's irgendwelchen Klatsch? Ryder rettet den Tag, Pathfinder des Jahrhunderts. Sie wissen schon, das Übliche. Immer noch? Gewöhnen Sie sich dran. Man wird nach Ihrem Tod alles Mögliche nach Ihnen benennen. Wahrscheinlich schon davor. Wir brechen also bald wieder auf. Sehr bald. Jetzt, da wir Meridian haben, kann ich es kaum erwarten, Helios zu unserer Heimat zu machen. Ich bin da, wenn Sie bereit sind. Ist das nicht? Ja, gut. Pathfinder, hier. Haben Sie einen Job für uns? Pathfinder, Sir. Plötzlich so förmlich, was ist los? Ha, Oh. wir brauchen jetzt einfach ein gewisses Niveau. Dieser Ort ist unglaublich. Wir haben's geschafft. Der Archon ist besiegt. Fühlt sich gut an, was? Ich habe die Späher losgeschickt. Sie hätten mich fast in Berichten erstickt, bis ich sie an Tann verwiesen habe. Jetzt schicken Sie sie ihm. Das wird ihn freuen. Er wollte den Job, dann kriegt er auch die Berichte. Es ist noch nicht vorbei, wissen Sie. Es wird weitere Kett geben und anderes. Mach mir da mal ein bisschen heller wieder. Zu hell. Noch ein bisschen. Ist das? Nein, immer noch ein bisschen zu hell. So. Ja, gut. Klar weiß ich das. Und es wird ein Riesenspaß. Kleiner, das ist die richtige Einstellung. Ganz recht, das wird spaßig. Okay, bevor ich da runtergehe, dahin hat mir doch noch das Bett gerufen. Das müssen Sie sich... Ich bin so froh, dass Sie hier sind. Es gibt wichtige Neuigkeiten. Die gibt es immer. Ja, wir machen jeden Tag neue Entdeckungen. Aber das hier ist etwas, worauf wir gewartet haben. Hören Sie sich das an. Okay, weißes Rauschen. Oh, tut mir leid. Sam, wende einen Filter auf das Display an. Initiative Protokoll Alpha Alpha. Protokoll was? Verarbeitung läuft. Wiederhole, hier spricht die Arche Kilasia. Die Situation ist nicht unter Kontrolle. Halten Sie sich bis auf weiteres fern. Wiederhole. Ist das? Die quarianische Arche. Mit den Elcor, Drell, Volus und den Hanar, schätze ich. Es ist nicht ganz einfach, einen Hanar in Stase zu versetzen. Der Punkt ist, sie sind noch da draußen. Die Kila Sia wurde nicht zerstört. Das sind fantastische Neuigkeiten. Wir müssen sofort alle darüber informieren. Es sind gute Neuigkeiten, aber das Signal wurde zu oft reflektiert, um es zurückverfolgen zu können. Und... Das ist kein Notruf, sondern eine Warnung. Wir sollen uns fernhalten von... wo auch immer sie sind. Ja, was da auch vor sich geht. Sie wollen noch nicht gefunden werden. Wir müssen auf ihren Pathfinder vertrauen. Uns bleibt nichts anderes übrig, als abzuwarten. Ja, klar. Hey, Ryder. Da, Oh, der hey. ist doch auch mit mir im Team. Scott, ich habe Ihnen einen Platz freigehalten. In Ihrem Planeten. Was irgendwie total schräg ist. Wurde auch Zeit, dass Meridian eine anständige Eröffnungsfeier bekommt. Das haben wir alle dringend nötig. Ich habe gehört, Sarah ist aufgewacht. Wie geht's ihr? Sie wäre ziemlich wütend, wenn ich darauf irgendetwas anderes als fantastisch antworten würde. Also, fantastisch. Tja, sie ist eben verdammt dickköpfig. Das soll angeblich in der Familie liegen. Hey, wissen Sie, mit wem ich eben geredet habe? Einem Zweite-Welle-Techniker, der frisch aus der Stase gekommen ist. Er hatte gerade seinen ersten Sonnenaufgang in Andromeda gesehen und konnte einfach nicht aufhören zu weinen. Und das ging nur ihm so? Naja, es könnte sein, dass da eine Art Virus grassiert. Und vielleicht sind Sie ja der Überträger. Für viele sind wir immer noch Fremde. Aber trotzdem ist das hier beinahe wie ein Zuhause. Sie hatten seit dem Kampf keine 5 Minuten für sich allein. Hatten Sie überhaupt schon die Möglichkeit, sich das alles bewusst zu machen? Ich kann nicht aufhören zu lächeln. Manchmal sehe ich einfach aus dem Fenster und denke mir, wir haben es geschafft. Es ist kaum zu glauben. Ich weiß, was Sie meinen. Einfach nur festen Boden unter den Füßen und das Wissen, er gehört uns. Ich kann's kaum erwarten, dass noch mehr Leute geweckt werden. Genießen Sie den Augenblick, Pathfinder Ryder. Morgen geht unsere Arbeit weiter. Ja, Das Letzte, was Sie uns vor dem Kälteschlaf gesagt haben, war, der Pathfinder bringt uns durch. Und Sie haben sich nicht geirrt. Die ist zwar nicht mit mir im Team, aber mit der Wie will ich ich gleich gehört reden. habe, werde ich bald außerordentlich beschäftigt sein. Ja, weil ich dich lieb habe. Ihres Gesundheitszustands äußerst unklug ist. Wir alle haben unseren Beitrag geleistet, Ephra. Es war an der Zeit. Und als diese Botschafterin werde ich es auch weiterhin tun. Ich konnte den Angara nicht einfach jemanden aufzwingen, der für sie spricht. Auch wenn es nur vorübergehend gewesen wäre. Wir haben schon immer für uns selbst gesprochen. Ihre Wahl bedeutet nur, dass sich Ihre Anführer entschieden haben, uns zuzuhören. Sie sollten allerdings nicht davon ausgehen, dass mein Name allgemeine Zustimmung bedeutet. Sie wissen, wie vielfältig unsere Ansichten Ich sein verdecke mit der Facecam voll sein Gesicht, Mann. Aber ich trage gerne dazu bei, ein System zu erschaffen, das genau das tut. Ensala Venturi, Pathfinder. Es gibt noch viel zu lernen. Genau, Ensala Venturi. Es ist überwältigend. Aber die ist noch mit Hey, mir im Ryder. Team, oder? Wie geht's Sarah? Oder auch nicht? Viel besser. Hier könnte es bald zwei Ryder geben. Stell dir das mal vor. Die Hyperion bildet Wissenschaftsteams. Wir müssen studieren, was wir haben. Ich habe bei der Organisation geholfen. Natürlich haben Das ist sie ihr das. Job. Meridian merkt gar nicht, wie ihm geschieht. Und wir sollten nachdenken, wie es weitergeht. Es ist eine neue Wiege der Menschheit. Das ist eine große Sache. Größer, als ich gedacht hatte. Vielleicht waren diese Teams eine kluge Idee. Kleine Schritte, um alles zu begreifen. Bis wir auf dem Berggipfel stehen. Und den nächsten Horizont erblicken. Falls wir bisher nicht unwichtig waren, jetzt sind wir es mit Sicherheit. So viel Macht in unseren Händen. Ob das funktionieren wird? Ha. Wieso sind wir jetzt unwichtig? Hörst du dir überhaupt selber zu? Manchmal muss man einfach den Sprung wagen und sehen, wohin er einen führt. Ja, vermutlich. Was Maybe. auch geschieht, sie haben allen ein großes Geschenk gemacht. Gute Arbeit, Pathfinder. Dankeschön. Ryder, Wer ruft? Ich freue mich auf die Zukunft. Unsere Ich warte darauf, dass meine Frau aus dem Kälteschlaf geholt wird. Dann kann der Neubeginn richtig losgehen. Wer von euch hat das jetzt gesagt? Müsste ja sie gewesen sein, aber ihre Lippen haben sich nicht bewegt. Was gibt's Neues? Weiss ich nicht. Wir haben uns bei vielem, was diese Reise angeht, geirrt. Aber mit den Pathfindern lagen wir richtig. Ja, aber du gehörst nicht zu meinem Team. Ah, aber du. Ryder! Genießen Sie die Früchte Ihrer Arbeit? Ja, Sie haben es verdient. danke. Danke, Kello. Die Tempest wird gerade überholt und das war auch nötig. Ich stand dabei offensichtlich im Weg. Aber den großen Tag lasse ich mir nicht entgehen. Meridian sieht aus dem Cockpit völlig anders aus. Ich glaube, ich verstehe jetzt besser, warum Sie tun, was Sie tun. Wollen Sie etwa Ihren Pilotensitz gegen ein paar dreckige Stiefel eintauschen? Überhaupt nicht. Ich weiß, wofür ich geeignet bin. Ich gebe nicht vor, alles zu verstehen. Aber Meridian muss viele Türen geöffnet haben und nicht alle davon sind sicher. Sie sollen wissen, dass es für mich ein Privileg sein wird, sie dorthin zu fliegen. Yay. Das ist lieb. Es bedeutet mir viel, dass Sie bei uns bleiben wollen, Kello. Aber natürlich. Und dass ich mein Schiff behalten kann, ist ein zusätzliches Plus. Die Tempest wird wie neu sein, wenn Sie bereit zum Aufbruch sind. Sagen Sie einfach Bescheid, Pathfinder. So, da fehlen nur noch vier kleine Mitgliederlein. Eine neue Galaxie. Wir bald mal Die anderen voll am Abgehen. Verdammt, ich hab's doch gesagt, Mann. Ich will auch. Wie wär's, wenn wir wieder da rausgehen? Wie? Oh gut, Sie sind Piwi! hier. Vielleicht können die Feierlichkeiten dann ja Pissbiene! endlich anfangen. Ich mag's nicht voll rumzusitzen. Da draußen wartet so viel Spannendes auf uns. Sie wissen, was ich meine. Bringen wir die Sache Natürlich, du über bist die halt eine Bühne. Pissbiene. Meridian sieht toll aus, aber naja, da war ich schon. Das habe ich schon gemacht. Hey, das hier ist ein gewaltiger Erfolg. Es ist wichtig, dass wir ihn genießen. Verstehen Sie mich nicht falsch. Ich bin stolz auf uns. Helios verändert sich und wird es auch noch lange tun. Ich bin einfach nur kribbelig. Ich will nichts verpassen. Die Es andere gibt da geht im draußen noch so Hintergrund viel immer noch mehr zu voll am tun und Abgehen. zu entdecken. Ich weiß. Wir kratzen gerade erst an der Oberfläche. Hey, kommen Sie mal wieder auf den Boden, Ryder. Genießen Sie den Moment. Wir sind schließlich hier, um zu feiern, nicht wahr? Das müssen Sie gerade sagen, Miss Besale. Ich halte Sie einfach nur auf Trab. Was den Moment Super, du betrifft, haben Sie recht. Pissbirne. Die Galaxie läuft uns nicht weg. Also lassen Sie uns ein bisschen Spaß haben. Und da haben wir noch Lexi. Sie haben es also überstanden. Sieht ganz so aus. Dann habe ich meinen Job gemacht. Irgendwie. Und mehr gibt es dazu nicht zu sagen. Ich werde Sie daran erinnern, wenn Sie mich das nächste Mal zusammenstauchen, weil ich verletzt wurde. Tun Sie das, Ryder. Tun Sie das. Hallo, Ryder. Hallo. Schon gut. Ich hatte nichts mit der Organisation zu tun. So, und wo ist der Rest aus meinem Team? Zwei fehlen doch noch. Vor allem, wer sind die? Da geht's nicht durch, okay. So müssten die irgendwo noch rumstehen. Mit dem Gil kann ich noch reden. Hey, Ryder. Das hier soll doch eine Feier sein, richtig? Ja. Gewöhnen Sie sich langsam an das alles? An Meridian? Dass der Traum Realität wird? Wir sind noch längst nicht fertig. Jetzt entspannen Sie sich mal ein bisschen. Genießen Sie den Sieg. Und damit Sie es wissen, die Tempest ist fertig und einsatzbereit. Wenn Sie diese Imbissbude verlassen wollen, müssen Sie es nur sagen. Hey, Callow ist hier irgendwo und betrinkt sich. Wenn wir leise sind, merkt er nicht mal, dass wir weg sind. Und wer fliegt dann? Sie? Warum nicht? Ich lerne schnell, das kann ja nicht so schwer sein. Nehmen Sie dafür das Schiff von jemand anderem. Wie wär's mit dem Nomad? Nur einmal rund um den Planeten. Nein. Ah, dann werde ich wohl hier unten Spaß haben müssen. Ja, musst du. Hä, das hat jetzt gleich gezählt, okay. Ja, dann gehen wir noch mit der dort oben reden, vielleicht zählt das in dem Fall auch. Die da. Haltet euch gerade, Leute. Das ist unser Ehrengast. Denkst du etwa, das wissen wir nicht? Hunter, das hier ist unsere Eröffnung. Lass sie uns zumindest ein klein wenig feierlich gestalten. Wenn ich jetzt auch mal wieder etwas sagen darf. Hallo Pathfinder. Ja, Glatzenfrau. Ich bin Ayora Pillay, Chief of Operations. Okay. Lala war Superion, zweite Welle Stationierungsoffizierin. Hunter Carey, Rekonstruktion. Aha. Ja, fragen wir mal da. Hunter Carey, könnten Sie mir Rekonstruktion etwas genauer erläutern? Na klar. Mein Job ist es, dieses einst so stolze Schiff in die zukünftige ebenso stolze Hauptstadt der Menschen zu verwandeln. Mhm. Ein wenig komplizierter ist es schon. Ah, es ist ein bautechnischer und organisatorischer Albtraum. Aber das heißt Jobsicherheit und das ist perfekt. Kommen Sie in einem Jahr wieder, dann ist das hier ein galaktisches Zentrum. Sie werden nicht mehr wissen, wo die Hyperion endet und Meridian beginnt. Gut, merken wir uns, wir schauen in einem Jahr nochmal nach. Und wehe, Junge, wenn nicht. Ah, ich habe das eh in 5 Minuten wieder vergessen. Wahrscheinlich schon in 2. Darla Vas Hyperion. Sie sind Stationierungsoffizierin? Richtig. Je weiter unsere Erschließung dieses Clusters voranschreitet, desto wichtiger wird es, neu geweckten Kolonisten passende Positionen zuzuweisen. Meine Aufgabe ist es, Kompatibilität und Durchführung sicherzustellen. Und wann änderst du deinen Namen in Vas Meridian? Ich behalte Vas Hyperion, um das Schiff zu ehren, das uns hierher gebracht hat. So wie es meine Großeltern gewollt hätten. Aha. Mein ja nur, wir werden nämlich hier bleiben. Nehmen Sie es Hunter nicht übel. Er ist einfach ein Arsch. Habe ich mir noch gedacht, dass was Hyperion so viel bedeutet wie von Hyperion. Und Chief of Operations, was machst du? Sie haben die Leitung über Meridian? Das wäre zu viel gesagt. Ich bin lediglich für den Betrieb und Aufbau unseres Hafens verantwortlich. Die Ergründung und Untersuchung der interessanten Substruktur übernimmt die Forschungsabteilung der Initiative. Mir wurde gesagt, das könnte mehrere Lebzeiten dauern. Also sorgen wir dafür, dass wir so viel Zeit haben. Dafür wurde ich ausgebildet. So sprach die Glatzenfrau, okay. Das ist das erste Mal, dass ich den Begriff zweite Welle gehört habe. Er ist nicht wörtlich gemeint. Es gab bereits mehrere Gruppen, die in Außenposten stationiert wurden. Zweite Welle bezeichnet eine Entwicklungsstufe der Initiative. Bei der ersten Welle, die aus der Stase geholt wurde, ging es um strukturelle Unterstützung und Allrounder, um Essen und Schutz. Die zweite Welle ist organisatorisch. Weniger Allrounder, mehr Spezialisten. Und mehr Papierkram. Er ist notwendig, um schnell Fortschritte zu erzielen. Das sind Nerds. Ich habe keine Lust, eine ganze Generation lang nur Ackerbau zu betreiben. Okay, schön, Sie euch kennenlernen. Klingt, als wäre Meridian in guten Händen. Ich kenne zwar nur die Berichte darüber, wie Sie das alles möglich gemacht haben, aber ich versichere Ihnen, wir werden diese Chance nicht vergeuden. Du siehst spooky aus, Glatzenfrau. Von mir auch. Gut. Dann Logbuch. Hä, das hat nicht gezählt. Okay. Mit wem muss ich dann noch reden? Danke, Pathfinder. Schon gut. Mit dir habe ich geredet. Da muss ich nicht. Da hat's auch niemand mit zu mir reden. Also, ist da, hä? Was sie uns vor dem Kälteschlaf gesagt haben, war, der Pathfinder bringt uns durch. Und sie haben sich nicht geirrt. Alles ruhig. Denen habe ich mit allen geredet. Hey, Ryder. Worauf wir hinarbeiten. Ah, jetzt mit allen geredet, wo möglich ist. Hey, Ryder. Haben Sie einen Job für uns? Nein. Ah, da kann ich noch durch. Nein, will ich nicht. Ich bin bereit, wenn Sie es sind. Es ist überwältigend. Hä? Ich check's nicht. Naja. Egal. Laufen wir halt um und suchen ein bisschen. Ist da noch irgendjemand zum Reden? Nein. Da kann man noch durch. Da ist sie nochmal. Da reden wir nochmal mit ihr. Ich muss mich ausruhen. Okay, gut. Dann gehen wir da hinten noch rein. Die So. Systeme der Hyperion sind noch nicht vollständig integriert. Unser SAM-Kern wird erst bei einem späteren Besuch Meridians zugänglich sein. Okay. Mit denen habe ich geredet, mit denen habe ich geredet. Halt die Fresse. Suvi! Die kann ich vergessen! Meridian. Scheiße, sorry! Ich sehe es jeden Tag und bin trotzdem immer wieder überwältigt. So langsam sind wir wirklich hier angekommen. Es ist wundervoll. Ach ja, habe ich Ihnen das eigentlich schon erzählt? Das Team arbeitet mit den Angara Mit einer am Menge Aufbau einer gemeinsamen Fantasie. Forschungseinrichtung. Das klingt Großartig. aufregend. Ja, nicht wahr? Ich kann es kaum noch erwarten. Wir helfen Ihnen und Sie helfen uns. Können Sie sich vorstellen, was wir dadurch alles erreichen könnten? Allein bei dem Gedanken daran könnte ich schon vor Freude weinen. Eine gemeinsame Forschungseinrichtung? Eine enge Zusammenarbeit mit den Angara? Sie planen eine Party, oder? Aber selbstverständlich. Nichts schweißt ein Team enger zusammen, als guten Whisky zu trinken und gemeinsam zu lachen. Und wehe, Sie lassen sich nicht blicken, Ryder. Ohne Sie wären wir nämlich überhaupt nicht hier. Das würde ich mir um nichts in der Welt entgehen lassen. Kichert. Landen wir bald mal wieder irgendwo? Haben Sie. So. Gehen wir los, oder? Sie wollen schon gehen? Ich denke ständig daran, was ich noch tun könnte, was da draußen noch alles wartet. Das geht mir genauso. Es ist eine seltsame Getriebenheit, die ganze Galaxien verändert. Mein Team kommt auch direkt mit, schön. Gute Leute. Diese Rolle ist neu für mich und bei der Ausbildung wurde uns nicht beigebracht, wie wir unsere Kollegen würdigen können. Es gibt dafür kein Protokoll. Ihr Vater hat diese Position ins Leben gerufen, doch Sie haben sie definiert. Mini Bros und Sisters. Und nochmal ein Bro. Und nochmal ein Sis. Das hier ist großartig, aber es ist seltsam, auf einem Schiff zu sein, das sich nicht bewegt. Wir sind Entdecker und da draußen gibt es noch mehr zu erleben. Suchen wir danach. Ja, Mann. Das sind doch gute Abschlussworte gewesen. Ich nehme mal an, jetzt ist fertig. Nein, immer noch nicht. Okay. Ja, jetzt nicht gerade anfangen rumheulen oder so, hä? Können ja wieder heimkommen. Okay. Ja. Schön. Ah, geil. Nochmal 6 Fähigkeitspunkte bekommen. Schön. Ja, dann denke ich, wäre es das gewesen mit der Hauptstory von Mass Effect Andromeda. Und ja, es werden auf jeden Fall noch weitere Streams kommen. Wir schauen uns dann da noch alle Nebenmissionen an und so. Welche Zeit ist denn jetzt? Ja, ich denke, das langt auch langsam. Haben wir heute so ein bisschen das Ende gemacht. Und ja, wir schauen da nochmal schnell in die Karte rein. Wir sind in einem stabilen Orbit. Landezone, aha. Und Anomalie auf den Sensoren. Wo? Schuss! Sonde unterwegs. Ich habe etwas gefunden. Also. Hey ja, überspringen wir den Scheiß mal. So. Titan vorkommen, schön. Und das da. Anomalie geortet. Ja. Ah, Schuss! Schicke Sonde aus. Ich habe etwas gefunden. Wow, hey, Leute, auf dem Planet hat's einen Berg. Yeah. Scheiße. Und wieder überspringen. Ja, eben, das sind halt so Sachen, die mache ich im Normalfall eigentlich eher so offscreen. Es ist halt einfach alles hure langweilig, Mann. Und eben, bei vielen hat es auch gar nichts zum irgendwie anschauen oder so. Anomalie geortet. Da drücken. Oh. Schuss. Sonde gestartet. Orte ein großes Mineralienvorkommen. Aluminium nehmen wir. Im Minimum ein bisschen Aluminium drum. Ja. Und den haben wir noch. Ich empfange etwas. Wo denn? Wo empfangst du etwas? Da. Schuss! Sonde unterwegs. Anomalie gefunden. Eine Schlucht. Wow. So behindert. So. Da haben wir alles 100% abgeschlossen. Wir haben noch so viel, was wir überhaupt nicht angeschaut haben. Ein Choban. Unknown. Okay. Ja, aber ich würde sagen, da gehen wir beim nächsten Mal an. Wir schauen uns das dann alles noch ein bisschen genauer an. Ich schaue offscreen mal noch, was von dem alles Müll ist und welche Planeten wir noch ein bisschen erforschen können oder wo es noch irgendwas Interessantes gibt. Und. Ah, Moment, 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 Moment. Es hat doch geheißen, dass ich beim. Ah nein, bei einem späteren Besuch, nicht beim nächsten Besuch auf Meridian. Da, das mit dem Sam-Kern, da müssen wir wahrscheinlich noch ein bisschen von dem Zeugs da anschauen gehen und irgendwann kommen wir dann wahrscheinlich bei einer Nebenmission oder so die Meldung über, dass wir dort rein können. Ja. Und dann würde ich sagen, danke euch vielmals fürs Zuschauen, hoffe, ihr habt Spass gehabt und ich hoffe, wir hören uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, euer Green Jay, viel Spaß zusammen noch. Peace!